Hüter, wer Zeuge ist eine Bedrohung. Und die Hexenkönigin hat Antworten, die wir brauchen. Aber nur, wenn wir ihre Schwester vernichten. Xivu Arath, dann liegt es an mir. Wirst du auch wieder zurück? Hab keine Angst. Ah ja, ah ja, ah ja. Bringt mir eure Tribute. Du nutzt jetzt Char-Magie und hast sie mit deinem Licht verflochen. Ringe in die Säule, Einhüter, und bahne uns den Weg zu unseren Tributen. Lühre sie sich zu fürchten. Das Deck des Flüsterns. Und sie flüstern. Kämpfe in meinem Namen, Hüter. Jeder besiegte Gegner stärkt mich. Mein Hunger sehnt sich nach deinem brutalen Tribut. Zeigen wir ihr, was es heißt, Teil der Schaf zu sein. Du hast ins Kriegshorn geblasen. Du verdienst den höchsten Tod, den ich dir gewähren kann.